Stange hängen geblieben und dort bist du weggeflogen. Ja, classic. Hat lustig ausgesehen, aber. Hat mich einer schon will in die Luft jagen, Alter. Will ich doch nur. Immer wenn sie machen bam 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 Ja, bam. Jetzt hat er mich in die Luft gejagt, der Nuttensohn. Warum? Einfach, weil er ein Nuttensohn ist, Mann. Töte die Nutte und ihren Sohn. Hat der Stream gestartet? Töte die Nutte. Oh ja, voll, stimmt, ja. Hoppla. Herzlich willkommen. Ja, herzlich willkommen bei einem neuen Stream von die GTA 5 mit, ja, meine Bruder, ich weiß nicht, wie heißen dieser Typ, aber meine Bruder hier und, okay, einen Name haben wir, jetzt ist die andere Frage, wie heiße ich? Jay Green Pothead. Jay Green Pothead, that's my name, and welcome to my channel. What kind of channel? The fucked up channel! Ja, damit wünsche ich euch ganz viel Spaß bei unseren Rages. Freut euch eventuell auf morgen. Wenn ich alles schaffe, dann kommt der erste zusammengeschnittene, ja, Aufnahme einfach. Von uns beiden Vollidioten. Dann sehen wir uns einmal persönlich, wie wir aussehen, wie behindert wir aussehen, wie behindert wir tun Ich und bin wie fett. Behindert weh wir uns machen. Also ich sehe bei weitem witziger aus als der Timmy, eben aus dem Grund, dass ich fett bin. Das macht alles viel, viel lustiger. Ich bin tätowierter. Bisschen viel. Wie, bisseli? Wo bisseli? So Hab ich eine ganze Arm, hab ich anderthalb Rücken, ein Arm und bisschen. einen halben Rücken mehr als ich. Ja, bald ist ein Dreiviertel Arm. 4. Dezember. Wie viele Arme willst du denn noch wachsen lassen? So. Und ich hab ich gedacht, mache ich den YouTube-Kanal, mache ich mir mehr auf den Schwanz, weißt du? Digga, du Pisser, du Verdammter. Wenn er mich rausrammt, der Wichskopf, Mann! Was, ich ramm dich raus, du hast mich gerammt. Noch wenn er mich rammen will. So etwas von, Mann. So etwas von. Oh. Goodbye. Have a great time. Oh, dreckig. Alter, wie das aussieht. Oh no. Ja, mich überschlägt's. Hart. Bretter! Hey! Ja! Fast! Ah ja, und da dazu muss man jetzt übrigens noch sagen, da mein neuer Controller noch am Laden ist, bin ich mit meinem Frankenstein-Controller am Spielen, wo ich aus, glaub, irgendwie drei verschiedene tote Controller gemacht habe. Zusammengesetzt funktioniert es wieder, einzeln hat keiner mehr funktioniert. Also ich habe nur noch müssen, eben wie Dr. Frankenstein, noch ein bisschen Strom hinzufügen und das Ding läuft wieder einwandfrei. Mal abgesehen von ein paar kleinen Krankheiten, die es noch hat, aber Und von das keine bringen Ahnung, wir ja nicht. wie man jetzt dort herkommen müsste. Ah, das ist, glaub, da die Rampe. Ah, I know, brother. Ja, cheatet er. Du Hurensohn. Brother! Ja, ich hab's doch gewusst. Ich hab grad wollen sagen, ich hab so eine Vermutung. Ue, und einen Zuschauer hab ich auch noch. Herzlich willkommen. Ah, deine Mutter, die blöde Fotze, Mann. Huh. Brother! Alter, wenn du mich jetzt runtergehauen hättest, du mieser Wichser. Das ist so knapp gewesen, oh shit. Aber das habe ich nicht vorgehabt. Ich habe einfach Gas gegeben mit Millimeter an dir vorbei. So macht das ein Profi. Fick dich, musst nicht im Weg stehen. Ah Mann, aber ich will doch so gern. Ich will doch so gern. Wow! Brems! Okay. Kann nicht bremsen. Bremse falsch. Oh, daneben, ha? Ein bisschen. Bisschen. Maybe. Das war zu wenig Schwung. Oh. B, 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 B. Bruder, ich fang dich auf. Brenner, oh. Hui. Ja. Ah, jetzt müssen wir da hin, okay. Ich hab vorher den Weg voll verpeilt, Mann. Alter! Oh no! Okay. Oh no. Ja, was? Huh! Ich Leo! geschafft. Hier! Hier? Sofort! Hier! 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 Warte schnell einen Moment. Komm her. Seit er da wartet. Als ob er jemals wartet, wenn ich ihm sag, Bro, wart. Die Drecksau. Mutansohn. Ja, wer ist ein kleiner Hurensohn, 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 wer Hurensohn. ist ein kleiner Hurensohn? Ja, das ist Remo. Ich jedenfalls nicht. No, du doch nicht. No! Ja, das ist ja mies, Alter. Da musst du exakt perfekt durchkommen. Hä? Ah, okay, das ist gar nicht so schwer. Was denn? Oh. Hab ich versaut. Ah, du Dummdödel. Hab ich versaut. Ja, was? Hä? Ja, aber... Wie? Hä? Ja, was? The fuck? Oder was machst du da unten? Sind wir schon so weit? Hola, Braja, ja, sehe. Ei. Cleo, so ist ziemlich unbequem und uncool. Weißt du das eigentlich? Hä? The fuck? Ach so, Ja, weißt du. Ja, und grad nochmal, oder wie? Alter, nein! Hola. Hola. Hab ich deine Leiche gesehen? Hm, sah lustig aus. Hä? Oh, fast wäre ich auf der Bus drauf. Ja. Interessant, dir zuzuschauen, was du jetzt so machst. Wow. Yay, ich hab ihn geholt! Ja, was? Ja, was? Hola. Ja, Digga, wie viel noch? Ah, gut. Ja, Ich was? komm nicht mehr Sogar weiter raufgekommen. Ja, doof gelaufen, hä? Kannst ja probieren zu cheaten. Okay. No, nicht barfuß. Du sagtest cheaten. Ja, aber nicht so. Barfuß Cheat ist gemeiner Cheat. Du sagtest cheaten, nicht cheaten. Ja, aber das ist nicht okay. Hat niemand gesehen. Niemand ausser meine Tausende von Zuschauern. Ich nicht kenne diese. Kannst du mir vorstellen? No, leider sind imaginäre, kann ich dir nicht vorstellen. Ich meine, haben keine Zeit heute. Ah, heute keine Zeit, erst morgen wieder. Ja, Du sehr. fitzt mir immer rein, Hund. Hu, hu. I am so mushy mushy. The fuck? Ja, habe ich mich auch gerade gefragt, das Radio gerade, Bro. Apropos, ich muss das Radio ausstellen. Ich schaff das nicht, auf da drauf, Mann. Oh, ist da jemand ein bisschen scheisse? Eventuell auch ein bisschen scheisse im Kopf, Mann. Leo, du fitzt mir immer rein, verpiss dich. Das ist schnell gewesen. Oder nicht genug schnell? Wo hören liegen? Glaube ich nicht genug schnell, ne? Und, jawohl. Digga, weißt du, und ich mach das Ganze mit dem fucking Frankenstein Controller, Alter. Mhm. Ja, was, du bist alles First Try durchgekommen? Ja, Mann. Ja, Mit was? Frankensteini. Ja, was, Alter. Am Cheaten, Mann. Nie hat er geschafft, das erste Mal. Ich schwöre zu du, ich habe geschafft. Ich glaube dir nicht. Wie soll ich cheaten? Ist er zu Fuß gegangen? No. Ficke. Do you remember? Ach, ich komm da nicht durch. Oh nein, kommt er da nicht durch. Deine Mutter. Deine Mutter! Ja, wer schwitzt beim Kacken und klaut beim Kick? Okay, dann Ficke. Ah, zu schnell. Alter, der verdammte Controller. Ah, Dreck. Ja, finally. I did it. Ja, zum ersten Mal. Im Ernst. Ja. Dreh dich doch, du schwanzlutschende Bastard, du Verdammte. The fuck, wo muss man da her? Wie, woher? Wo ist er? Hier oben bin ich. Ja, ich seh dich nicht, Bro. Hier. Ah, dort. Du musst über die weiße Rampe voll drüber jumpen und auf dem schwarzen Teil oben landen. Da durch. Jo. Also glaub. Ah nein, nicht dort durch. Was? Oh, Alter. Die weiße Ja, Rampe. weil der Checkpoint ist irgendwo da hinten. Aha, er steht oben, ach so. Okay, hab ich verstanden. Okay. Hab ich nichts gesagt. Willpower. Oh. Hä? Ui. Wie schaffst denn du das auf die Rampe? The fuck? Wie, Ich bin da die ganze Zeit welche? hängen, weil es da die Kante hat. Ich habe einfach immer so ein bisschen nach hinten gezogen, der linke Stick, glaube ich. Okay. Ist hure behindert. Also du musst schon von ganz oben Ja, ich starten. weiß schon. Mach ich schon. Haben wir wieder eine Map, die mich aufregt. Mich nicht. Deine Mutter. Was geschafft? Yeah. Das dürfte lange. Tipptopp. Scheiße, zu schnell gsi, Mann, der Jack, ey. Ja, du blöde Drecksau, Mann. Okay, jetzt gerade regt's auch ein bisschen auf. Aber nur weil ich diese Map-Ersteller so eine dreckige Blödsau. Mhm. Oh no. Hat nicht gereicht. Na! Okay, du, ich mach nicht mehr weiter, weil ich habe eine Runde gemacht und der Rest ist eigentlich nur noch nervig. Bist du schon fertig mit deiner Runde? Ja. Bin ich fertig? Ja. Ja gut, dann beenden wir, oder? Tipptopp, die Map haben wir auch geschafft. Jetzt halt nicht alle Runden mitgemacht, aber es ist ein Fehler von mir. Eigentlich stellen wir bei Asian Maps eh nur eine Runde ein. Aber ist easy gewesen, nice Map. Hätte ein bisschen länger können sein. Missgeburt. Map. Ja. Smoke weed every day. Ja, das tue ich. Apropos, ich brauche mal ein Bon. Bong time. I need somebody bong. Ah. Erst mal kurz Map auswählen. Ha? So. Job markiert. Trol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 o. Ha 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 ha. Okay. Ja, heide Brudi, machen wir Muchacho Park, oder? Hallo? Okay. Gut. Muss ich mich immer vergewissern, dass du noch lebst. Ja, kann ja sein, dass du am Nichtstun stirbst. Ist schon vielen Leuten passiert. Nja. Hallo, wo ist meine Rich? Rich Rich. Rotsch? Hier. Oh, die ist gut. Oh, die ist weniger gut. Jo. Muss ich da mein Zimmer im Moment voll durchlüften? Irgendetwas schmeckt komisch da rein. Ich habe keine Ahnung, was. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. Yeah. Ach so, starten, ha. Testet mit X80 Proto, den kann ich gar nicht. Ich kann nicht. Muchacho Park. Also ein Jump T20 wird Rides Park. sicher auch tun. Hier T20. Jo. Und dann brauche ich noch Maske, tipptopp. Ah, Sind wir Proto, wieder das ist der hübsch. da. Ja, ich benutze den mal. Okay. Gut, ich mache da mal Mischung bereit. Ah, das ist der. Ah. Die Hupi passt gar nicht zu dem Auto, Mann. Mal haben wir beide den Boost verwünscht, schade. Oh, kein Kontakt. Ja, was? Ja, was? Okay. Ja, nu. Haben wir so wenigstens keinen nervenden Spaß, die wo uns behindert? Größte Troll des Lebens. Hui. Wow. Huhuhui. Damn it. Ja, was? Ich bin nicht Du Opfer, draufgegangen. Mann. Und hat den Kontrollpunkt verpasst. Hast du ihn geholt? Ja, sicher. Ja, was? Bro, ich bin Babo. Wo ist er, Babo? Ich kenne diese nicht, diese Bobo. Nicht Bobo, Babo. DJ Babo. Dem Babo war kein Name. Babo, Babo war kein Name. Wo ist da bis jetzt der Troll? Trollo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 l. Es hat doch kein Troll. Das ist der Troll. Ah, hat er mich wollen verarschen, der Junge? Fahr ich nochmal unten durch. Dahin. Alles klar. Breda! Lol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 o. Volle, volle, volle Gas, volle Gas, volle Gas, volle, volle, volle Gas. What the fuck? Oh! Fast rausgeflogen. Probieren wir es mal da durch. Ah nein, das ist gleich hoch wie auf der anderen Seite. Das spielt also keine Rolle. Geht Was doch. machst du? Punkt holen. Bist du schon da oben gewesen, in dem Fall, oder was? Nein, wegen. Immer lügst du, Mann. Immer lügst du. Oh ja. Hat er mich jetzt gerade böse verarscht? Der Wichser. Okay. You know? You see it? No. Ja, weißt du, da hättest du ja da müssen über die grosse halbe Wand da fahren und dann, wenn es so abgeht, sieht es aus, als müsste man den Wallride machen. Ach so. Tja, da ist wieder mal gut, dass ich ein Stoner bin. Ich habe gar nichts davon mitbekommen, Mann. Aber da ist nicht Checkpoint da unten. Oh, Du bist ja ja, wie falsch. verdammte Scheiße. Es sind einige Checkpoints hier unten. Alter, es kotzt mich an, dass man immer so hin und her fahren muss, Mann. Wart auf mich, So ist es. Brudi. Oh, da schnell rauf, dann warte. Ja. Weißt du, ich meine, die Map, die ich gemacht habe, die ist dafür ausgelegt. Weißt du, die ist dafür ausgelegt, die, die ich gemacht habe. Dort fahrst du einfach hin und her. Das ist der Sinn davon. Aber Asian Map, Alter. Egal, was soll das, Mann? Du kannst so viel Scheiße reinbauen. Und die kommen mit so einem Müll, Alter. Ja, Trollolol! Und du bist wahrscheinlich wieder aufgeschlichen wie irgend so ein Kackding und hast den Punkt Nein, eben nicht. schon. Hey, Der oberste pusset dich voll rauf. Hat das geschafft? Ja, Mann. Oh, Baba. Sneaky Spooky Skeletons. Oh no, das kommt nicht gut. Oha, Alter, ist das knapp. Alter. Jung, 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 jung. Hm? Nicht mit Vollspeed aus der Röhre rausfahren. Hä? Da ist Ja, doch eine nicht. Röhre, wo Ja, runtergeht. Muss man nicht da über. Was? Muss doch da über die andere grüne Tube rauffahren, ne? Oh Mann, sag doch so etwas nicht, Bro. Ich bin erst jetzt gerade hierher gekommen. Was, wo hast du Das dort ist- den Tube gesehen? Ich bin einfach straight den Weg gefahren, den ich gerade gesehen habe, Mann. Weißt du, ich habe so hinterher geschaut, so warte, der Punkt ist doch irgendwo anders, der kann nicht vorne sein. Gerade wenn du von der schwarzen Rampe in die grüne Tube gehst und dann müsstest du dann hinterher schauen und dort ist der Eingang von der anderen Tube. Hä? Ja, verarschen, Mann. Shit, trololol. Halt die Fresse! Deine Mutter, Alter. Ja, geht er wieder runter, du Dreckskarre, Mann. Wieso explodierst du nicht einfach? No, Allahu Akbar. Heb Fresse, Mann. Mit dir geht keine Sau. Ich tue nichts! Ich sage nichts, ich mache nichts, ich tue nichts. Mach sofort Schnaps. Halt du Schnauz, Alter. Halt dein Schnauz. Halt einfach dein Schnauz. La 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 ha, ha, ha. Ja, natürlich. Die Map bekommt von mir ein Dislike. Aus Prinzip. Nicht so boosten. Really? Mhm. Nein, ich liefere jetzt nicht. Tipp, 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 tipp. Oh, shit. Alter, ich bin so hässig. Mhm. Der gottverdammte Weiss. Drecksmap-Ersteller, Mann. Ja, dass du das I know. Weißt, ist mir klar, Mann. Dir kann ich ja nicht verheimlichen, du Drecksau. Ja, das ist so. Ich merke immer sofort, wenn dir nicht gut geht, dann geht dir nicht gut. We have a connection. I don't know you. You know me. I don't know you. Who are You you? Know me. Who I are am you? The one the ding the dong. No, you're not. That's me. But who are you? I am the one the ding the dong. Dingle dong, tingle tangy pong dong. Nenn mich nicht Tingle Tangle Bob. Ah! Ich bin wenn schon dann Krusty der Clown. Also weißt du, der hure verrufste Clown, Alter. Krusty the Fuckhead. Wo ist? Dort hinten. Okay, also muss ich die Spirale machen. Das ist kein Fake. Okay. Mit dem X80, das ist schon easy gewesen. Ja, Wie der du, immer heisst. Ist auch nicht schwer, aber ich, weißt du, es kackt mich jetzt einfach an. Jetzt, bevor ich irgendetwas Nein, ich da mein mache, jetzt schaue ich sonst- einfach, wo der Punkt ist, Mann. Ja. Hure Scheisse, Nein, ich meine sonst allgemein jetzt von meinem Auto her, das ich ja jetzt immer benutzt habe, weißt du. Aha. So. Schick Sache Ist das voll besser. Easy, um das Zeug zu machen. Easy, nice. Ja, dann weißt du ja jetzt immerhin schon mal etwas, ja. Puh. Also Nicht wirklich dein gut, Ernst. eben die Spirale aufwärts und so habe ich noch nicht das Problem mit denen, aber das müsste ich noch. Ah, kommt sicher noch. Hat sicher da irgendwo eine Spirale auf, oder? Habe ich noch nichts gesehen. Ich will auch eigentlich nichts sehen davon. Nicht, aber ich mag Spiralen nach oben. Spiralen nach oben sind, du Wichser. Sind geil. Penisse? Das meint der Penis. Ich habe Penis gesagt. Ist das dein Ernst? Ich schaff's nicht durch! Das kann doch nicht wirklich dein Ernst sein, Alter. Hey, ich kotz dir in die Fresse, Mann! Ach komm, hol's Maul. Hol's Maul. Ach komm, hol's Maul. Ja, was? Really? Really? Tralalal! Ah, bitte, gebt mir doch einfach ein paar Spiralen oder so, dann bin ich happy. Wenn du das Ziel würdest jetzt gerade sehen, wenn ich das sehe, man, dann würdest du dich aufregen. Oh mein Gott, was kommt denn da noch? Digga, vor allem, wo bist du? Alter, boah, wie du abgehauen bist, Mann. Ja, muss noch positiv sehen, jetzt kann ich alles gut rauchen gehen, bis du da bist. Ich sehe sehr negativ, ich immer weiter. Musst du immer die positiven Sachen des Lebens sehen. Wenn ich fahre voraus, ich kann nicht warten, in dieser Zeit ich kann ja nicht rauchen. Siehst du schon, ist so positiv, dass nicht positiver sein kann. Ich habe etwas im Auge, also geh mir nicht auf die Eier gehen. Ja, nicht ist immer. Ja, mich in Ruhe. Es stresst mich gerade hure, Mann. Ich kenn's. I know. I know how you feel. Vor allem dann redet irgendjemand mit dir, gell, so voll ernst und so, und du kannst einfach nicht ernst zurückantworten oder studieren, weil einfach irgendetwas im Auge ist und es nervt dich. Voll. Ist Das habe ich manchmal, weißt du, wenn Regula mit mir redet, weißt du, und so, dann ich will zwar zuhören, aber das Teil geht mir nicht aus dem Auge raus und ich reg mich einfach nur noch mehr und mehr auf. Zigarette gut, Zigarette gut, Zigarette gut. Cigar, cigar. Steven, cigar. Nein! Ich will dich ficken. In welchem Ort bist Ah, da wo du über die hure Dinger musst drüber jumpen, Mann. Du? Ah, I know, bin ich ja zwei, dreimal reingehauen, weil ich vergessen habe, wo es genau war. Der Scheiß kommt zweimal, gell? Ja. Ich hab's wieder nicht geschafft! Immer beim zweiten Mann! Beend Map. Bin ich gerade am Rauchen? Kann ich gerade nicht. Dann geh ich raus. Alter, das verfickte Auge! Nimmst du Feuerzeug, brennst du weg. Mach keinen Scheiß. Ich muss etwas trinken. Start getting me some gigs with some bigger names. Or C-listers. You're telling me Jack Howardson couldn't use me after all the shit he's been through? I spent two seasons in the octagon. I can do this. Digga, ich habe mein Auge jetzt sogar ausgespült. Bringt immer noch nichts. Ja, was? Und jetzt brennt es auch noch wie Sau. Gott verdammt, ey. Scheiße, Scheiße, jetzt sehe ich auf dem Auge verschwommen. Ah, kennst du ja, Mann. Ich hasse sie. So auf dem einen Auge siehst du normal, auf dem anderen verschwommen. Wie du sagst, Alter, Mann, jetzt kann ich mich wieder auf nichts anderes konzentrieren als das verfickte Auge, Mann. Voll. Ja, was denkst du, streamen wir nachher noch ein bisschen Brawlhalla? Können wir? Werde ich mich zwar noch mehr aufregen als da, was ja fast schwer möglich ist, aber ja. Moment. Also es kann auch Vermintide oder so, es spielt keine Rolle was. Digga, wart. Aha, warte, sorry. Habe ich nichts Ich glaube eh, die Map haben wir schon mal gemacht, aber egal. Es geht da wieder drauf, ja voll, haben wir gemacht. Ich glaube schon wieder dem Wichser da. Ist Kann das das wieder sein? die Map? Ich fahr mal rauf, ich schau mal Ja, schnell nach. Ich voll. glaube so, wie es aussieht schon. Alter, ich meine immer, die heisst anders, Mann. Und von dem Bild, wo eben drauf ist, du erkennst nichts, dass es die Map ist. Ja, das glaube ich schon. Ja, voll, das ist der. Alter. Alter, lass mich raus, Mann! Ich glaube, ich beende den Stream und löschen. Ja, ich reg mich gerade zu fest auf, Mann. Ja. Ja, ich meine, das ist auch nicht witzig zum Zuschauen, Alter. Das ist einfach nur lame. Das ist so. Also. ¡Qué carro tan fino y hermoso! Digga. Hm? Nein, nicht, egal. Den haben wir eh auch schon gemacht. Haben wir eigentlich nicht die, die man noch hinzufügt, immer am Schluss hören? Nein, Ja. irgendwie nicht. Es mischt sich auch mit komisch durch. Okay. Ah, Mann. Ist sie wieder am Nerven. Ja. Ho den Kobold, ho den Kobold, ho den Kobold. Ja, schon. Full Speed. Und hier was. Was ist mit meiner Full Speed, du Hurensohn? Scheiß auf deinen Fullspeed, Alter. Oh, Alter. Okay. Allahu Akbar. Ja. Bin ich auf Kopf gelandet. Ja, schon noch doof. Ein bisschen. Minimal. Minimal. Sind wir jetzt wieder am Anfang? No, eigentlich nicht. Oh nein. Easy. Oh, scheiße, Mann. Ah, wenn es so dunkel ist. Geht Oh, gar nicht, Mann. was? Scheiß Spirale. Ja, voll sorry, ich habe vergessen, auf Mittag zu stellen. Ja, das ist jetzt kein Problem, weißt du, einfach, es geht gar nicht. Ja, what the fuck, wie sollen wir denn das schaffen? Ja, das frage ich mich eben auch. Hä? Und man muss da einfach Full Speed. Sieht Einfach so auf dem aus, Speed ja. sein. Von Anfang an Full Speed. Wir sehen Lichter fliegen. Die telefonieren nach Hause. Au. Oh, rutschig. Ja, Hab ich was? versaut. Was? Hä? What the fuck? Ja, geht als Spirale nach oben. Ja, Auf ja, zuoberst oben, oder? das habe ich jetzt auch geschnallt. Nie habe ich geschafft. Oh, First ficke. Ja, da werde ich jetzt noch ein Zeitchen brauchen. Das ist wieder einer von denen, wo wir entweder First Try durchkommen oder dann hängen wir ewig fest. Also immer einer von uns zwei. Entweder hang ich fest und du kommst First Try durch, oder du hängst fest und ich schaff's durch. Ich bin zu langsam durch. Mhm. Digga. Ja, ganz Wait. Knapp reingekommen, Mann. Waiting, I'm waiting. Leg, mein Bruder, leg. Flieg wie ein Vogel, flieg. Und ich flieg, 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 wie ein Flieger und bin stark, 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 wie ein Tiger und so hoch, hoch, hoch wie eine Giraffe und so schnell, schnell. The fuck. Oh, hat's mir übertragen. Ja, was? Ja, was? Okay. Ich kann Spirale nicht. Ich mag Spirale nicht. Warum magst du Spirale nicht? Weil Spirale Hurensohn. Hui. Okay. Full Speed. Full Speed. Ja, jetzt zu wenig aufgezogen. Ah was, es geht noch weiter runter. Na! Oder wie weit rauf geht das? Weit, sehr weit. Ja, hast du gar keine Zeit zum Raufkommen. Was? Alter, ich bin fast oben gsi. Boah! Boah, Alter! Fast hätte ich es nicht geschafft. Und das Rote kommt immer noch ein bisschen aufziehen, weil die scheiß Rampe kommt. Also nein, nicht Rampe, sondern die Plattform ist ein bisschen erhöht auch noch. Ja genau, perfekt. Ein bisschen sehr hoch. Ein bisschen sehr hoch. Voila! Fliegt er über mich drüber, Mann. Das hat jetzt müssen sein, der Sprung da Ja, raus. ich Oh weiss, mein ich Gott. weiss. Ah, jetzt lassen wir uns noch schön da runter droppen, ein bisschen durchatmen. Voila, voila, brother, voila. Gut, jetzt können wir respawnen von mir aus. Oh no. Bam, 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 biram, bam, bam, biram, bam. Bam, bam, bidam, bam, biduridam, bam, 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 bidam, bam, biduridam, bam. Lasse dich zuerst ins Zimmer. Nein, dann kommst du. Das ist lieb, aber musst nicht. Es ist mir nur wichtig, dass ich mal wieder eine Map beende. Gehst du rein? Oh, du Wichser. Hast mich runtergerammt. Ich weiß. Das ist so nicht geplant gewesen, Bro. Du Penner. Oh, es wäre der Beste gewesen, wenn du es jetzt wegen dem nicht mehr hättest können beenden, Mann. Hätte ich etwas anderes beendet. Du meinst das Leiden wegen Hunger in Afrika? Ich wäre zur Arbeit gegangen, hätte einen Stapler geholt und wäre auf der Autobahn zu dir heimgefahren, Mann. Ach so, das Leiden in Afrika wegen zu wenig AIDS beenden. Okay. Mehr AIDS für die Welt. Stapler nur 1500, ja was? Hä? Ein Hubstapler für 1500 zu Ein kaufen mit Hubstapler? Ladegerät und ja, ein Stapler. Okay. Stapler zum Fahren. Ja. Okay. Normaler Gabelstapler. Ja, kaufen wir uns einen. Nicht mehr glaub. Ich glaub, das müssen wir noch für irgendwelche Videos, Mann. Ja, schon. Gut, aber so teure Sachen für Videos kaufen, das machen wir erst, wenn wir genug Abonnenten haben, wo es sich dann auch lohnt, Mann. Sponsor this video! We would like a sponsor from. Oh, ich bin in irgendeiner Lobby drin, habe ich vergessen. I would like a sponsor from Chesterfield Original and Camel. You know the way. Show us some love. No, mein bester Sponsor wäre Rockstar Games, Alter. Oder überhaupt Rockstar, Mann. Ja, das wird noch sehr, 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 sehr lang gehen, Bratja. Bis dann wir vielleicht schon keine YouTube-Videos mehr machen. Maybe. Schreibt Rockstar uns das Angebot irgendwie mit 80 Jahren oder so. Ja, hey, wir würden da gerne sponsern, fickt euch. Ihr nichts Missgebürte verdammt. Hätte ich kommen früher! Dann wäre gut gewesen, hätten wir jetzt bessere Leben. Aber jetzt, es uns nichts mehr bringt. Ich bin nicht sicher, ob wir die das schon gemacht haben. Ich tendiere zu nein, aber ich weiß nicht. Schau ich mal noch I don't weiter. Know. Schaut er. Probieren wir mal einen harten BMX-Parkour. Ich kann für nichts garantieren, wahrscheinlich bringen wir es nicht an. Maybe. Also ich lade den Stream doch drin. Hat gepiept. No? Oh, Oh? Oh. Oh. Google. Let's go, Power Ranger! Das dort sieht aus wie ein Wallride. Ja, aber sicher nicht mit dem BMX, Mann. Don't say that too early. Nimm die Bonge, nimm die Bon. Drück dich bereit! Moment. Bereit! Gutes Bin ich Kind, bereit. Braves Kind. So mögen wir dich. Aber und hinter, ja. Au. Nein, die haben wir noch nicht gemacht, oder? Nein. Dein Ernst. Ist er drüber. Mhm. Du Mutterficker. Und jetzt? Da über, okay. Spring! Ja, was? Und der andere schafft es beim ersten Mal. Klar. Da ist das Loch, aber ja, voll. Okay. Ich komme da Ah. nicht rauf. Und Klettern ist ja GTA-Modus. Toll. Ja, Klettern ist ja GTA-Modus, lustig bist. Und ich sterbe. Ach so. Ja toll, jetzt kann ich da wieder restarten. Ich hasse Springen. Ja, was? Ja, Hä? was, Alter? Ja, und wie soll man das bitte anbringen? Ich flippe aus. Okay. Hä? I don't know where to go. Also ich weiß es schon, aber I don't know how to do it. Endlich. Mein Gott. Really? Ja, das eben, das hat's ja nicht können sein, Mann. Das ist nicht machbar, oder? The fuck? Okay. Das habe ich nicht gemacht. Ah! What happened? So geil. Hä? Leo, nicht kratzen. Nicht. Aber da kommt man doch nie genug Speed über mit dem BMX. Nie! Irgendwie ein Wenn man da Booster oder ganz so hat's auch nicht. Ganz hinten in der Ecke. Ecke fahren. Pole, Pole. Komm schon. Nein, du bist viel zu weit weg gewesen, Alter. Fliegen, gleiten. No, nicht gleiten, geht nicht. Okay. Hä? Digga, ich hab keinen Plan, wie man da soll raufkommen, Mann. I don't know. Das ist ja gar nicht möglich. Nein. Also es ist einfach schlichtweg wirklich nicht möglich. Mit dem TÜV Leo hat's ja, nicht so. aber mit dem BMX nie im Leben, Alter. Du hast viel zu wenig Anlauf, Digga, und vor allem mit dem BMX bist du auch automatisch beim Rauffahren halt irgendwann zu langsam. Ja, das habe ich auch schon probiert. Hä? Ih. Ah! Brother! Ich bin mir gerade die ganze Zeit am Überlegen, was wir könnten machen, Mann. Ich meine, eben, es ist nicht möglich. Maybe there is a way. Oh no. Maybe this is the way. Maybe. Hui! Oh no, hab ich gesagt. Ich liege gerade so geil da, Mann. Ja, und dort drinnen, was willst du dort probieren? Schwung holen. Maybe it will work. Ja. Look, wie ich slide. Whee. I'm doing the moonwalk, brother. Look auf mich mit der Sniper. I'm doing the moonwalk. Ohne den Boden zu berühren. Hi. Don't give me a headshot. Don't do it. Don't do it. Ups. Oh, you piece of shit. Fast wäre ich da oben gewesen. Fast hätte ich die Map geschafft. Ja, sowieso. Ja, nee, ist klar. Alright. Komm schon. Oh. Digga, hä? Hey. Hey. Bruder! No. Face first. Oh. Hat nicht geklappt. Zu weit! Hui! Zu weit, hui. Zu wenig weit, hui. Did you see what I just did? Ja. Oh. I show you, I show you. Ah! Au. Look at this, brother. Look at this. Sagst einfach, wenn ich dann mal so eine neue Map auswählen ha? Mhm. Ich hab grad Fun dran ein bisschen. Look at this. Ah! Ah! Ja, was? What the fuck? Ja, und ich lebe noch. Natürlich. What the fuck? Gleitmodus. Jetzt. Hä? Hä? Das muss irgendwie möglich sein. Das ist nicht möglich. Irgendwie. If you go here. Nein, es ist einfach wirklich nicht möglich, dort raufzukommen, Digga. Das geht nicht. Es ist ja auch keine Troll-Map oder so. Es müsste dort raufgehen und das geht nicht. It has to be done, brother. It has to be. Are there any cars around here? Nein, Any cars? Nein. But I hear beeping. Ja, das hörst du immer. Aber es sind keine Autos. Ich bin jetzt auch schon die ganze Zeit auf der Autobahn um Scheissdreck machen. Weiter gehen wir Flughafen, sonst nicht. Ja, aber dort ist auch nichts. Versuch ist es wert. Nein, ist es wirklich nicht, Brudi. Es gibt kein Fahrzeug. Das heißt auch kein Flugzeug. Wenn kein Flugzeug oder Helikopter ist dort, dann wir beenden. Oh shit, man! Okay. Es ist nicht dort. Habe ich müssen absteigen, habe ich einen müssen schlagen. Weil du nicht da gewesen bist. Ja, die Mutter fickt Schnitzel im Arsch. Weißt du, amix hasse ich dich so sehr. Okay. Ja. Ja, ich hasse Menschen. Okay. Bin Ja. aber kein Mensch. Tom, Tom, Tom! Oh, okay. Ups. Ja, so. I'm all over the world. Okay. Wenn du meinst. Tja. It looks creepy. Let's do this. Ich habe jetzt gar nicht geschaut, wie viel Prozent die hat. Okay. Willst du das Auto leasen für 2006 Dollar im Monat? Digga, wie viel kostet das vollendet, Mann? Das Auto, also jetzt das höchste ist, also das, was am tiefsten ist, der Preis, ist wo? Hallo? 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 Shut the fuck up. No. Ja, mal so 136.000 ist das höchste und 78.000 sind das kleinste. Boah. Ja Kannst gut, du weißt du, mal, Alter, was für das ein kann noch Auto. viel teurer sein, Alter. Ich meine, der Ist ein Moment, Tesla. I woke up in a new Bugatti. Ja, ist ein Yeah. Tesla, Bruder. Ich bin jetzt plötzlich Millionär. Ja, da ist ein Tesla. Ja, ich habe es mitbekommen schon beim ersten Mal, aber was soll ich dazu sagen? Ich will nicht über Pussycars reden. Ja, Digga, was ist denn Tesla, Alter? Du kannst nicht mal aufs Gaspedal treten, Mann. Wie es in South Park schon gesagt haben, Alter, tritt aufs Pussypedal, Mann. Treten! Treten! Auf Pussy-Pedal. Kannst du nicht rufen, gib Gas, musst du rufen, gib Pussy. Aber weißt du, das Geile ist, es sind so voll die Assassinen-Autos, man, wenn du mit willst, geh Leute überfahren, Alter. Huh, viel Spaß. Digga, kein Problem, Mann. Kannst einen Meter hinter ihnen Vollgas geben, sie hören keinen Ton. Macht einfach Bumm. Puff. Ja, puff. Digga, wie lang das damit geht, bis die Einladung bei dir ankommt, Mann. Yay. Hallo. Wow, jetzt bist du bei mir gerade runtergefallen, Mann. Ja, du bei mir auch. Fliegen! So, oh, no! Aber die Farbe ist mir zu wenig bunt, wir nehmen das da. Passt besser zum Hodenkobold, Alter. Panto, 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 hey. Pfannenwenderzeit der Wahrheit. No, nicht. Ah, ah. Oh no, ich kann ficken! Mann, weißt du, freut man sich immer zu früh. Freust dich immer zu früh. Hör auf, mir Bowlingkugeln in den Weg zu schiessen. Hui. Hui. Hallo? Oh, Oh no. Hä? Hui. Don't drive backwards! Digga, mein Auto will sich nicht bewegen. Cheater. Cheater. Ja, Bro, wieso nicht? Oh no, darum, okay! Oh. Oh, ist er straight übergekommen, Mann. Ja, Mann, ja. Der geile Boy, Alter. Ich muss es jetzt da nochmal tryen, das mal mit dem Auto. Komm, Alter, try hard. Ei, zu try hard gsi. Okay. Ah, aber nicht von der Map Spoiler, ja. Ich muss selber entdecken. Nö, sag ich nicht. Toll, jetzt bin ich in meinen alten Panto reingefahren. Ja wow, und jetzt stehen zwei von meinen Pantos im Weg. Digga! Komm, wenigstens einer muss doch mit mir wegteleportiert werden, oder? Hui! The fuck? Mir fällt erst jetzt auf, dass das so eine hure Weihnachtsmap ist, Alter. Warum? Moment. Gut, ich bin wenigstens nicht der Einzige, der es erstmal nicht checkt. Also ganz am Anfang stehen Weihnachtsbäume, dann hat es dort eine grüne, eine weiße und eine rote Bowlingkugel. Die Röhren sind grün und rot, die Dinger sind grün und rot und dort irgendwo sollte es noch mehr von den Tannenbäumen haben, habe ich schon auf dem Bild gesehen. Oh no, ich bin wieder zu schnell gewesen, Alter, ich hab keinen Bock, Mann. Do it for the views. Halt die Fresse mit deinen verfickten Views, Alter. Könnt mich alle mal, Mann. Fickt euch in den Arsch, ey. Klicket viel zu wenig an, was wir machen, Mann. Stundenlange Arbeit für nichts, Alter. Ihr sind alles Hurensöhne. Ja, ist doch wahr. Was ist denn das jetzt gewesen, Maikli? Macht sie einfach. Ja, sie gibt mir dann recht. Okay. Hui. Ich sehe Tannenbäume, ja. Schön, ich noch lange nicht. Also ich habe mit den Tannenbäumen gerade zu tun, die nerven mich ein bisschen. Ja, cool. Ah, jetzt sehe Ziemlich ich es mal, blöd. gell. Oh. Scheiße. Nicht dein Ernst! Hm? Alter, ich bin so gut durchgekommen, Mann. Ein so eine KG, Alter. So eine KG, Mann. Ja, deine Mutter. Ja. Doch, ist eine schwule Note, Alter. Sie steht einfach auf Mann. Gottverdammte grusige Drecksau, ey. Wow! Oh, Schifteli. Schifteli. Ja, und wie jetzt? Ja, voll, da passe ich durch. Schön. Ja, Gott will sagen. Das ist voll abgefuckt, und ich meine, man muss irgendwie drüber springen oder so. No, da passt sie noch schön durch. Ich kann ich mich nur so minimal durchquetschen. Yeah. Oh, Cleo, du hast Mundgeruch. Ja, ist ein Hund. Ist normal. Ja. Ja, dann musst du ein Musst bisschen Zähne mehr putzen. Pfefferminz zum Fressen geben. Zähne putzen. Pfefferminz fressen. Oh Ist je, das dein Ernst? Schön, bei den Tannenbäumen bin ich wenigstens First Try durchgekommen. Ja, was? Über 300 Versuche. Ja, ich dafür vorher. Und Kollege, wenn du mich jetzt verratst. Oh no, das will mich. Ich warte auf dich, bevor du da um die Ecke kommst. Okay. Hallo. Hallo. Okay, ciao. Tschüss. You have to go back? Mhm. Oh. Weil man natürlich zu unfähig war, damit man dorthin, also wieder dort am Schluss, dass man dort einfach das Ziel macht, nein, es langt nicht, es ist nicht genug lang, gehen wir wieder alles zurück. Ja. So behinderte Musik um mich herum. Ja, so wieder. Ja, da fliege ich da wieder raus. Oh. Ah, Spirale. Hasse dich. Ich mag Spirale. Und dann noch mit Panto, Alter, ich schwör. Panto-Spirale. Yay. Ich schwör, wenn wir dann nochmal alles mit zurückfahren. No, mach ich nicht nochmal. Ah gut, dann wird's aber ja langweilig, dann können wir wieder quitten. Ja, meine durch sind wir jetzt beide, also. Ich habe zwar ein bisschen länger gebraucht, aber bin jetzt auch durch. Also, ist voll okay. Oh no, habe ich Spirale vergesaut. Vergesaut. Ja, richtig vergesaut, Alter. Vergessen und versaut. Mhm. Es geht ja bald Gemüse. Digga, heute ist mir auch eine aufgefallen bei uns beim Arbeiten, Mann, so, die schafft beim Empfang vorne. Alter, richtig geile Frau, vollherzig, Mann. Hure hübsch, Alter. Ich würde sie so richtig gern so vollherzig ferkeln, Mann. Ja, Alter, So weißt richtig du, so. schön und lieb, Alter. Na, was schön und lieb, Digga. So richtig zerpimmeln, Bro. Ah, jetzt bin ich gerade rausgeflogen, Mann. Ja, Alter. Packst den Dödel aus und haust ihn ihr links und rechts in die Fresse, Mann. So, Alter, so eine ist das, Mann. Cool. Ja, Bro. You know these girls. No. She looked like she was made for a porn video. Ich mach sie so an, gell? Ey, ich schwör, du bist so hübsch, du könntest aus einem Porno-Video stammen, Mann. Gehst mal mit mir raus. Oh, Alter, ich schwör, ich hab dich gestern in einem Porno-Video gesehen. Bist das du gewesen? Full Speed! Yay! Hast geschafft. Guck. Deine... Oh. Wusa! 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 Bratia! Hm? Die wollen mich verarschen. Was? Warum wollen die verarschen? Ja, Brudi, Brada Brudi. Schon wieder. Ja, Brudi. Brada Brudi. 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 Wie ging immer Kjassel Brudi. Ging immer Klasse, Immer Kjassel. Ging immer Kjassel. Fighting for survival. Every day I wake up, I'm on fighting for survival. Ist das dein Ernst, Alter? Ah, kannst du ihn fast schon beenden, man. Es kackt mich gerade ein bisschen an. Ich bin noch nicht dort. Ah, okay. Hä, wo bist denn du? Ja. Boah, fast am Anfang. Jetzt bin ich am Anfang. Okay. Ja, zwar, warte, jetzt komme ich vielleicht durch. Nein, komme ich Nicht nicht. Ah, mach, bitte mach. Dann kann ich dir die Schuld geben, dass ich es nicht beendet habe. Give it to me one time. Oh. Nein, Give Bro, it to me Alter, wie two kannst du nur, Ja. Mann? Ich bin so gut dran gewesen, Alter. So gut, Mann. Weißt du, und du, dann kommst einfach du und versaust es, nur weil du jetzt mal schneller durchgekommen bist als ich. Digga, jetzt habe ich keine Chance mehr, Alter, weißt du? Und schau, jetzt komme ich tatsächlich durch, ich glaub's ja nicht. Das ist doch nicht Ja, dein ist gut, Ernst. Oski. Das, Alter, nein, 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 Mann, komm, feile. Digga, nein, ich wär durch, jetzt wär's, oh, weißt du, vorher bin ich die ganze Zeit dort oben rausgeflogen, darum hat's mich so aufgeregt. Ja, ich bin auch vorher. Oh, Scheiße. So, ich muss jetzt mit Cleo rauslaufen und dann gibt's für sie etwas zu fressen. Okay. Ja. Dann können wir nachher, wenn du willst, etwas anderes spielen noch. Ja, Eierspieler, Eierspieler. Dann bist du mir auch ein bisschen Eier spielen. Give it to me one time. Give it to me two times. Ja, dann mache ich noch schnell irgendein Rennen und dann beende ich den Stream. Okay. Dann wünsche ich den Zuschauern noch bei dem letzten Rennen noch viel Spaß. Hoffe, euch hat's gefallen. Soweit dementsprechend, ja. Und wenn ich es morgen alles schaffe, dann haben wir morgen sicher mal ein Video von uns beiden persönlich, wo wir draussen im Wald gemacht haben, wo wir euch versprochen haben, dass wir es machen. Bis jetzt halt zwar halt nicht wirklich geschafft haben, aber ich kann jetzt eigentlich alles, was ich dafür brauche. Und ja, dann sehen wir das. Ja, eh, Mann. Also, ciao zusammen. Ja. Bis nachher, Brudi. Bis dann. So, und ich muss da mein noch Telefon wieder mal einstecken. Nein, den kann ich nicht ausstecken. Aber der da. Jetzt einfach nicht ausleeren, so das da rein tun. Komm. Jawohl. Haben wir's. Oh, was steht denn da? Oh, das ist ja ein hübsches Boot. Gefällt. Haben will. Und wie komme ich das über? Eieiei. Stuntrennen. Ja. Schubidubidu, ich heiße Angela. Also, nein, nicht wirklich, aber you know. Angela Anaconda. Stellen wir den Scheiß da mal ab, so. Ah, Parkour T20, 52%. Interessant. So, probieren wir den da. Dann brauche ich da wieder meine Decke mit Ärmel, dass ich schön warm habe. Ich habe ihn nämlich nicht gern kalt. So, da wieder aus. Aus, habe ich gesagt. Gut. Spielen. Jo. Haben wir mal so. Und so. Tipptopp. Was? Ja, weißt, Parkour with T20, was komme ich über? Alter. So etwas von Verarschung pur, Mann. Moment, muss mein Handy entsperren. So. Tipptopp. Ja, jetzt ist halt die Frage, wie das überhaupt kann schaffen. Hure behinderte Spaß der Map-Ersteller. Ah, ich hasse das Auto, Digga. Ich hasse es. Für das hätte ich nie Geld rausgerührt, Mann. Das habe ich gratis bekommen. Wahrscheinlich, weil es so kacke ist, Mann. Digga. Was für Vorstellungen hast du, Alter? Was ist das für ein kranker Bastard, der hure Map-Ersteller, Mann? Ich muss ganz unten fahren, okay. Ja, sieht man ja eigentlich auch, ich Trottel. Okay, das bringen wir an, das bringen wir an, Bro. Das schaffen wir. Nicht so, aber wir schaffen es noch. Ziemlich sicher. Nicht ganz sicher, aber ziemlich sicher. Ja, so auf jeden Fall nicht, aber I know the drill, but I just can't do it. Ah, scheiße. Fast. Ist nämlich eigentlich nicht so schwer, aber ich brauche einen T20. Der rutscht zu fest, Mann. Ist das dein Ernst, Alter? Digga. Alter. Das Auto ist zu schlecht. Gut, machen wir anders. Dann müssen wir jetzt einen Moment warten, dann hole ich mir eine Cashcard und hole mir einen T20. Mal fickt euch doch in den Arsch. Dann habe ich wenigstens einen und kann ihn benutzen, wenn ich will. Ach, geh mir nicht auf die Eier, lad mein Handy. So. Scheiß Wackelkontakt, Mann. So, PS-App. Dann ah, cool. Ich Kann den Code mit der Hand einscannen. Mit dem Handy einfach gechillt einscannen. Voll nice Shit, man. Ja, wow. Hallo? Wie wär's da mal mit irgendwie anvisieren? Hallo? Gut. Das klappt. Nein, das hat so nicht funktioniert. Das dann geben wir ihn halt von Handy. Tut mir leid, sind zu unfähig. So. Gut, tipptopp, haben wir das. Dann kaufe ich mir da mal kurz. Tut mir leid, ihr habt jetzt halt gar kein Bild, aber ich brauche Cash. Alter, jetzt bin ich auf 500.000 knapp. Ja. Welche nehmen wir da? Ja, Heide, komm, nehmen wir halt die. Scheiß drauf, dann muss ich halt wieder Geld aufladen, sind wir nachher pleite. Ich hasse es, so viel Geld auf einmal rausrühren. So. Bestellen und bezahlen. Hä? Ah, okay. Gut. So. Hallo. Ich wüsste gern, wie viel Cash ich habe. Hallo? Hä? Ah. Okay. Ups, Entschuldigung. So, dann würde ich sagen, gehen wir kurz da hin. Dann laden wir es online nochmal neu und dann sollte das Cash eigentlich drauf sein. Ich bin doch so blöd, dass ich das jetzt gemacht habe. Ein bisschen weniger Headset da. Aber gleich. $5 for a hand job's the best you're gonna get. Fuck! Nein. Jojo. Okay, tipptopp. So, denn. Hoffen wir, dass es jetzt drauf ist. Ich muss noch meine Garage anschauen, wo ich überhaupt Platz habe. Ist mir gerade so eingefallen. Ja, lad. So, komm, laden. Der andere ist wieder am Duschen, Gottverdammt. Ey. Hodenkobold. Hodenbold, Hodenbold, Hodenbold. Ah Mann, mein Geld ist noch nicht drauf. Digga. Gut, dann machen wir halt so lange mal einen anderen Job. Aber der T20, der will ich jetzt einfach haben. Die Map will ich nachher spielen. Also, es regt mich auf, Mann. Nur weil die so unfähig sind, Alter. So richtig hart unfähig, Mann. Das könnte noch lustig sein, oder? Oh, obwohl, nein, komm. Warte. Die probieren wir. Hoffe, die habe ich noch nicht gemacht. So, eine Runde. Mittag ist gut. So. Und starte. Yeah. The fuck. Laden du. Scheiß Handy hat Wackelkontakt, Mann. Also nur beim Stecker, aber gleich. So. Ja, schön, da hat's geklappt. So, und mit Speed da rauf. Tipptopp, geradeaus. Wunderschön am Fliegen, das Zeug. Oh shit, ja, da habe ich es jetzt ein bisschen übertrieben. So gut bin ich dann doch noch nicht. Hä? Doch, komm, probieren wir jetzt nochmal. Full Speed! Also es würde auch noch ein bisschen schneller gehen, aber sicher ist sicher. Ja, das ist jetzt maybe ein bisschen doof gewesen. Hoppala. Ja, okay, komm. Da machen wir jetzt mal wieder ganz easy mit dem Speed. Nicht überdrehen. Und überdrehen, nicht übertreiben. Ja, scheiße. Ja, Mann. Oh oh. Puh. Digga, zum Glück hat der Pisser da so eine Barrikade angebaut am Rand, Alter. Das wäre jetzt böse rausgeflogen ohne den Punkt, Mann. Geht alles nochmal machen, Alter. Okay, ich muss da kurz Ziggy ausmachen, sorry. Okay, schön, schön. Wie viele Spiralen kommen da noch? Also irgendwann geht's denn da. Ah, da geht's jetzt runter. Oh oh. Ja, das ist natürlich fies, wenn du im richtigen Rennen drin bist, nicht wie ich jetzt da im Einzelplayer. Wird nicht trümmelig, aber ist okay, wir kommen durch. Solange wir durchkommen, ist alles gut. Schön. Mhm. Nochmal ein Looping, okay. Und noch eine. Easy, or why not? 3 Looping hintereinander. So. Ne, viel zu schnell gewesen, Alter. So. Holen wir ein bisschen Anlauf. Ja, das hat trotzdem geklappt. Super, obwohl wir unten hängen geblieben sind. Bam. Einfach weil wir es können. Das können wir auch. Okay, da geht's steil rauf. Ja. Wow. Bam. Schön. Und da vorne ist Ziel. Tipptopp. 5 Minuten. Ganz gechillt, Alter. Ganz gechillt, Mann. Coole Map gsi. Gechillt. Schön überall mit Checkpoints. So kommt man gut durch. Ah, ich hasse die, die so keine Checkpoints reinrühren, Mann. Jetzt schauen wir nochmal, ob jetzt mein Geld endlich drauf ist. Es wäre nämlich noch schön. Ladebildschirm. Wir präsentieren Tale of Us. Ja. Komm jetzt, lad nicht die ganze Zeit, Mann. Lass mich spielen. Ich will mein Cash. Tale of Us. Digga, jetzt zeig mir doch einfach an, wie viel Cash das ich habe. Alter, wo bleibt mein Geld? Dein Ernst, Alter. Ich will mein Cash, Mann. Wenn ich schon so viel dafür rausrühre, Alter. I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's on the way. Nehmen wir den und dann gehen wir zu der anderen Garage hinterher. Verbringen wir jetzt da mal ein bisschen Zeit im Online, bis ich mein Cash habe. Nice car. Digga, gib mir mein Geld. Screw you two. Can't wait to see the next episode of Dude Eat Dog this weekend. I'll call you from the office. Was haben wir da? Okay. Nichts Spezielles. Ja, Alter, wie lange müssen wir denn warten, bis das Cash kommt? Oh. Hui. Digga, ich will mein Geld, Alter. Immer noch nichts. Ah, das ist die grosse Garage. Oh no. What the fuck, Alter? Wie sind wir dort oben drin stecken geblieben? Ja gut, dann würde ich halt sagen, machen wir an dieser Stelle mal Ende. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, beim nächsten Mal ist dann auch drauf. Alter, zeig mir nochmal den geilen Blick, du Hure Dreckshoden Koboldmann. Ja, genau der. Ja, und hoffe, ihr seid beim nächsten Stream auch wieder dabei, wenn es wieder heisst Green Jay GTA. Bam. Ciao zusammen.